Wir fangen gerade an mit einem kleinen Game und ihr werdet nachher noch merken, um was es geht. Und zwar haben wir da zwei Teams, wir haben die Lea und Sabrina und der eine der Noah. Und das Game ist folgendermaßen: Ihr werdet dann auch gebraucht, also hört gut zu. Ihr müsst in kürzester Zeit diese Sachen anlegen. Wir haben Flossen und so lustige Schuhe, einen Schnorchel und eine Taucherbrille und so eine Kampfnudel, wie ich sie nenne. Und ihr müsst die anlegen, aufrennen auf die Tribüne und im Gang oben hat es Sonnencreme. Und die Sonnencreme müsst ihr runterholen und du musst dann bei mir das Körperteil nach meiner Wahl eincremen und du bei der Lea. So, wieso Sonnencreme? Weil Sonnencreme ist extrem wichtig, oder? Ja, man sagt sogar, wenn es bewölkt ist, braucht man Sonnencreme, weil wegen der UV-Strahlung. Also, auf die Plätze! Oh nein, wir haben noch etwas vergessen. Ihr dürft gerade mal noch die Bälle in die Menge schiessen. Ihr dürft nämlich sie abschiessen, wenn sie da durchrennen. Achtung, Ball kommen! Achtung, Achtung! Genau, ihr dürft sie abschiessen und es ein bisschen schwieriger machen. Habt ihr es verstanden? Gut, ja, zwei von euch. Gut, also, wir zählen aber. Drei, zwei, eins, go! Go! Alright. Ich sehe, Sabrina ist eindeutig schneller. Okay, macht es doch ein bisschen schwieriger. Dürfen sie da abschiessen? Wir können natürlich auch noch ein bisschen. Achtung auf der Tribüne! Achtung auf der Tribüne! Der Noah hat gesagt, er sei sowieso schneller. Die Schnorchel. Tribüne. Bitte weg von der Tribüne, danke schön. Ja, in der Gang müssen wir ein bisschen Platz machen. Wir sehen, Sabrina ist schon oben und sie hat Sonnencreme. Aber der Noah holt auf, der Noah holt auf. Lea, es ist ein Kopf-an-Kopf-Rennen. Wer denkst du, macht's? Sabrina. Ah, scheiße. Okay, ich wähle meine Ohren. Meine Ohren. Du darfst meine Ohren eincremen. Nein, das ist so viel. Das ist der Sieg für Männer. Hey, danke Noah, danke vielmals, Sabrina. Ja, meine Ohren sind gut eingecremt. Um was geht's in dem, fragt ihr euch vielleicht? Das ist eine gute Frage. Wir haben ein Camp im Herbst, ein Summer Camp. Und ich möchte euch kurz den Recap zeigen von unserem letzten Summer Camp im September. Also Film ab. Danke euch. Yes, ey, wow, ja. So ein guter Clip. Wir haben so eine unfassbare Zeit gehabt in der Toskana im letzten September und im nächsten September. Vom 2. bis am 9. September gehen wir wieder ins Camp. Das mal nicht in Toskana, sondern an Costa Brava in Spanien, ein bisschen oberhalb von Barcelona. Wir machen Tagesausflüge auf Barcelona und ich liebe einfach die Zeit, weil es ist eine Zeit, wo wir Spass haben, wo wir neue Freundschaften knüpfen kann. Ich höre immer wieder Geschichten von Leuten, die jetzt im Sunday Night sind, die das erste Mal mit ins Camp gekommen sind und einfach jetzt auch wie einen Platz gefunden haben in dieser ICF Sunday Night Familie. Und ich möchte euch einfach ermutigen, überlegt es euch doch mal, es wäre cool, möglichst viele von euch dabei zu haben, weil es wird auch eine unglaubliche Zeit mit Jesus. Ja? Gut, okay. Drei von euch überlegen sich das ist super.